Sack. Hallo meine lieben Leute, wir kommen bei... Lunami-Kanal? Ja, wir haben heute das allererste Video und wir möchten heute die Candy Challenge ausprobieren. Ja, da sind unsere Süßigkeiten drin und wir machen die jetzt einfach mal auf und ziehen irgendeine Süßigkeit. Und Mirko darf anfangen. Ja, So, Mirko darf anfangen. Oh. Warte, Das muss auch sein. das erste sind die Mochis. Okay. Ich habe sowas noch nie probiert, also muss ich mal ganz ehrlich sagen, ich habe das noch nie gegessen. Ich auch nicht. Bin gespannt, wie das schmeckt. Okay. Schau, mach mal auf. Was hast du? Aufmachen. Aber das ist auch gut, ne? Ja, anders geht das nicht. Ich weiß, ich mache das etwas umständlich auf. Schreibt mal in die Kommentare, wie ihr sowas auch machen würdet. Weil das hier echt scheiße verpackt ist. Achso, irgendwann wir sind in Düsseldorf, in japanischen Garten. Oh, das sind verschiedene Sorten. Ja, ist doch gut. Geil. Ich muss gleich. Okay, so sehen die Mochis aus. So. Ja, Eine Minute aus, oh mein Gott. machen wir das mal auf. Jetzt zweimal, ne? Weil ich sind da nur 3. Warte. Genau. Sieht schon mal lecker aus. Aber werden wird. Ja. Oder Mirko? Ja, es rät mal ein bisschen. Ja! Wir sind extra hier nach Essen, nach Düsseldorf gefahren. Immer erstmal riechen. Warte mal, das steht. Riechen noch gar nichts. Warte mal, sie riechen irgendwie, Nach Mehl. ja, aber so auch nach was anderem. Ja, Was ist stimmt, das? ja. Okay, wer probiert was? Mir ist das egal. Warte, ich nehme einfach mal den hier. Die Konsistenz wird auch mal sehr interessant. Okay, Mirko. Das Grüne. Und dann müssen wir tauschen, wie das andere schmecken, weißt du? Ja. Das sind 3 verschiedene Sorten und ich habe irgendwie Angst, dass irgendwie schlecht ist. Hm. Ja, geil, ich sag nicht ganz auf. Man kann es auch. Warte. Ich hab das Video. Ich kann ja schneiden, was das nicht ganz gemacht ist. Immer ganz weg. Ab. Wir müssen das wegschmeißen, ne? Okay. Wer hat schon gegessen? Wir haben jeder eine andere Sorte Ich hab keinen Lust. und die Konsistenz ist irgendwie komisch. Ja, sehr komisch. Also sie sind zwar schwer, aber Was ist das wabbelig. Mit was kann man das vergleichen? Naja, Keine Ahnung. egal. Auch keine Wir probieren erstmal. Ich hab's dabei. Sehr komisch. Das ist echt komisch, aber nein, was ist komisch? Ein bisschen weiter mit mir. Ich hab, denke ich. Ich mal. Nee, warte mal. Okay, das Innere, also das hier riecht irgendwie nach gar nichts. Aber die schmecken. Die sind. Okay. Ja, aber die sind zu wabbelig. Ich weiß nicht, ob die Japaner auf sowas stehen. Aber, ja, was denn? Kann ja sein, dass die sich so denken, so, Schwappel oder so Popel im Mund oder keine Ahnung. Hat auch geschmeckt. Kannst du einfach sagen? Ach, guck mal, wie wabbelig die sind so. Kann man richtig zerquetschen. Ohne Widerstand. Ja. Alles mir gleich weiter. Oder auch nicht. Die auch trinken, ne? Dann ist das. Du wolltest.
Okay, Jan darf der nächste. Lecker. Ja! Lecker bisschen rausziehen, wo er aufgegessen hat. Ich denke, wir kommen auch mal andere Sorten, ne? Ja. Was ist das? Hä? War da drin. Oh! Was ist das? Wir wissen nicht, was das ist. Ich Puderzucker oder sowas. Können wir gleich nehmen. Ne? Soll ich gucken, ne? Jan, suchst du nicht, ne? Irgendwas nehmen. Oh, also, ja. Wir haben die. Wir haben die Sweet Potato Snack. Packungen sind schon irgendwie deutlicher aus. Ja. Irgendwie. Ich mach die auf. Aber wir kaufen von Mochi noch andere Sorten nach dem Probieren. Ja. Können wir ja gleich machen. Ich will irgendwie nicht aufstehen. Jetzt. Oh. Ja, die riechen sehr nach Kartoffeln. Ja. Boah, die riechen richtig gut. Weshalb die Mochi Alter. sind. So sehen die. Also ein bisschen wie Pommes. Ja, Nur- Pommes halt. Riechen sind besser als die Ja, Ja. probieren wir, kann ne? man sagen. 1, 2, 3. Oi, die sind gut. Wird mal noch einen nehmen? Ich Jan. Okay, machen wir. Ja. Also fast besser als Pommes. Ja, die sind jetzt kalt, aber egal. Das kann nicht. Okay, jetzt muss ich jetzt aussuchen? Ja. Ach ja. So sehen die aus. Das ist auch erfahrlich. Also Ja. nicht wundern jetzt, dass. Also ihr müsst wissen, wir sind gerade sehr lange gelaufen und sehr lange mit dem Bus gefahren. Wir wissen nicht, ob das geschmolzen ist. Wenn Ja, ist ja, dann. erstes geschmolzen. Ja, wie? Ah, scheiße. Warte. Wie geht? Okay, wie man sieht das hier ein bisschen aus wie Kot. Gott. Und ja. Also er ist auf jeden Fall geschmolzen. So, einmal einen rausnehmen. Ist doch jetzt egal, können wir gleich. Das kann. Ja, nee. I don't know. Das ist wirklich. Okay, das sieht so aus. Jan, das ist noch dein. Ja, wie scheiße aus. Mann! Ich hoffe, jetzt anders nicht geschmolzen. Ja, alles ist geschmolzen. Ah, scheiße. Ja, probiere ich schon mal. Hier. Ich hoffe, muss auch im Mülleimer. Ich habe noch gar keinen Mülleimer hier gesehen. Okay. Probiere das Ich krieg hier. ab. Versuch mal aufzukriegen. Das ist eklig. So. Boah, nee, alles ist geschmolzen. Scheiße, das nicht kaufen soll. Also es schmeckt nicht so schlecht. Nur, dass es geschmolzen ist. Schmeckt halt nach Schokolade Ah, und nee. so ein bisschen nach Haselnuss. Ja, Also ist ganz gut. versuch mal aufzukriegen. Oder wir probieren von jedem einen. Das wegschmeißen Ja. müssen wir das halt, ne? Wir müssen das wegschmeißen. Das ist. Wie geht? Ein bisschen. Go. Sehr. So. Das essen, ne? Boah, so machen, ne? So ungefähr sieht es innen aus. Das ist zu viel. Boah, aber wie jetzt? Wäre das nicht geschmolzen, würde ich das auch essen, aber Ja. das sieht. Vielleicht machen wir es in den zweiten Teil nochmal. Ja, genau. Und wir es nochmal machen. Und alles ist zu geschmolzen. Mirko, wir haben noch 2 Sachen. Du musst da einen greifen. Hoffe, das ist halt so. Und oh, die Pockies. Ah, Darauf das habe ich mich schon richtig gefreut. ich auch.
der Video geht schon 10 Minuten, also schon lange. Ja. 5 verschiedene Sachen. Oh, was heißt denn mal hier aussehen? Natürlich sind die nicht geschmolzen. Ja, ist so. Diese sehen jetzt so aus. Guck ein bisschen her. Boah, die sind aber richtig geil, du. Okay, 1, 2, 3. Geil. Also. Wollen wir unserer Sicherheit auch so eine Nummer geben, wie gut wir sind? 1 von 5 ist 1. Ja, können wir machen. Ja, das ist schon gut. Mhm. Trinken. Also die waren jetzt mit diese komischen Dinger, keine Ahnung was das ist. Bisschen besser als sie. Ja. Ne? Aber wer eine Nussallergie hat, kann auch die mit Nussschokolade benutzen. Also da gibt es verschiedene Varianten von. Ja, sehr verschiedene. Jetzt haben wir noch eine Sache hier. Ach ja, unser. Oh, Ja, unser Baumkuchen ja. aus Banane. Nee, steht drauf, ne? Banane. Also nicht mal mit Banane. Vielleicht kommt heute noch ein zweiten Teil raus. Ja, müssen wir noch mal gucken. Wenn wir was noch besseres Mochis finden. Ja, Das war ein bisschen und nochmal die verschmolzen sind. Das nicht auf. Also. Die riecht eine Banane! Oh nee! Eine Banane! war aber riecht richtig gut. Also, wie machen wir das? Ja, einfach dritteln. Ja, aber du auf! Also nicht, ja, ist unser Muskelpaket hier. Ich sag dir auf! Guck mal raus. Wo ist das schon? Ja, hier ist auch noch Schon so wieder ein, sowas. Was ist das eigentlich? keine Ahnung. Mal gucken, was das ist. Ja, Das ist total bananisch geworden. Was hier auf? Das Gefühl, das ist Dings. Du kennst doch die Puderzucker. Ich denke, das ist das. Auch für die Mochis, denke ich. Puderzucker für Mochis. und da ist schon Puderzucker drauf. Ja, das denke ich auch vielleicht Mehl, weil das kann man nie wissen. Ja, das ist. Hä? Was ist das? Warte. Markus, genauer auf. Hä? Das ist. Aussieht. Zucker, wenn ich doof bin. Oder? Ja, das ist auf jeden Fall Zucker, aber Jetzt kann man ja erstmal kurz mal die. So ungefähr. Wie kann man das sehen in der Kamera? okay, machen wir das mal drauf. Ja. Und jetzt mit Klebrech. Ja, das ist Zucker. Oder? Guck mal kurz. Ja. Hä? Was ist das? Nicht so viel. Okay, reich, Jan, du bitte ein bisschen hier. Wie wird das dann wie wieder teilen? Warte, erstmal schön verreiben. Was ist das eigentlich? Echt jetzt? Bäh. Das schmeckt wie Mehl. Das schmeckt wirklich nach wie Mehl. So, dann nochmal umdrehen und auf der anderen Seite. Ja, mach halt ein schön. Voll auf die Ups, Mochis. geil, egal. So, schön verteilen. Verdammt, das passt. Egal. Scheiße. Nein! Egal, dafür haben wir die Seite. So schön. Sag mal was mal. So sieht der von der einen Seite aus. Und Naja, so da nur leider- die Hälfte nur. Egal. Jetzt mal, verteil mal schön hier. Na, wie teilt man so weiter am besten? So, erstmal. Nein. So, ja. Oh, dieses Geruch wird schon da noch. Ja, okay. Ja. Konsistenz war sehr. Besser von Mochis eigentlich. Ja, das ist auf jeden Fall besser als die Mochi. Ich will aber wissen,
Wabbelig. Okay. Aber riechen tut ja richtig gut. Nicht so künstlich. Wow. Wow. Das bin nicht einfach sein für den Besten. Mhm. Oh. Nicht schlecht. Ja. Ein bisschen süß, nicht zu süß. Nicht so süß wie die, Dings. Schokolade mit Ja. Dings. Ich glaube, wäre die nicht geschmolzen, Ja, würde die besser schmecken. Ja, die auch besser. Ich denke, das müssen wir auch im zweiten Teil machen. Mhm. Und die sind jetzt komplett schmolzen. Ja. Macht Wurst. Also, welchen von denen landet auf Platz 1? Das ist jetzt schwieriger. 3 Sachen waren gut. Ja. Also ich finde, Ja. die Pockies waren für mich am besten. Findest du auch, Mirko? Ja. Ich auch. Machen wir das jetzt Platz, Okay, das ist Platz 1. Platz 1. Platz 2 hat jetzt. Das Mirko. so. Mirko findet die Süßkartoffeln. Ist Kartoffeln sehr gut. Fand ich auch, weil die waren ein bisschen anders. Das waren die einzigen, die nicht so Ja. süß, sag ich mal jetzt. Ja. Gut. Ich würde sagen, auf dem dritten Platz Platz ist landet dieser Baumkuchen. Sind groß. Und dann- viertes kommen die Mochis, sagen wir mal. Na, ich würde sagen, erst die Schokolade und danach Also- die Mochis. Also Weil- das ist jetzt Platz 4? Ja, 4. Ja, 4. 4? Und die Mochis landen bei uns auf Platz 5. 4. 5, ja, 5, sorry. 5. Wenn die anderen Sorten besser sind, dann kommen die vielleicht ein bisschen Ja. höher. Okay, Das war's Was? erstmal mit unserer Challenge. ersten Teil, vielleicht kommt heute. Na, Ja, vielleicht. Also, wenn das alles passt, so wie wir uns das vorgestellt haben, dann geht das schon. und kommt dann den zweiten Band. Ne, Mirko? Ja. Okay, dann Drei. ciao. Ciao. Tschüss.